Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Heute bei uns der Tasmanian Tiger Transporter Small und der Tasmanian Tiger Transporter Heavy Frame MK2. Wie transportiert ihr denn euer ganzes Gear, euer ganzes Geraffel, wenn ihr in den Einsatz geht bei der Polizei, bei irgendeiner Behörde oder wenn ihr in den Einsatz verlegt werdet in ein fremdes Land beim Militär? Ihr müsst irgendwo euer ganzes Gear unterbringen, möglichst so auch, dass ihr es im schnellen Zugriff wieder habt, dass ihr, wenn ihr die Tasche öffnet, alles organisiert habt. Und genau dafür eignen sich hier die beiden Transportertaschen von Tasmanian Tiger. Ich persönlich nutze schon lange jetzt hier den TT Transporter Small. Warum, sage ich euch gleich. Einfach nochmal hier, dass ihr schon mal einen Überblick habt. Der ist wirklich jetzt schon mehrere Jahre bei mir im harten Einsatz. Immer wenn ich irgendwo hingehe, habe ich da mein ganzes Zeug drin organisiert. Und ihr seht ja, der sieht noch top aus, da ist nichts dran. Da sieht man auch wirklich, dass TT bemüht ist, nicht den maximalen Benefit rauszuhauen, sondern euch wirklich was an die Hand zu geben, was für die Ewigkeit hält, wo ihr nur einmal kaufen müsst und dann nie wieder. Bevor wir euch jetzt den TT Transporter Small im Detail vorstellen, könnt ihr hier einmal euch den Größenunterschied anschauen. Also da seht ihr schon, der TT Transporter Small ist etwas kleiner, etwas weniger Volumen. Wir haben hier 110 Liter Volumen, hier haben wir 155 Liter Volumen. Es gibt auch noch mal eine Nummer größer, das ist der Mill-Transporter. Der ist dann wirklich für eine richtige amtliche militärische Verlegung gedacht, wo ihr über mehrere Monate ins Ausland müsst, bei der Bundeswehr oder wo auch immer, und da wirklich alles unterbekommt. Ja? Wobei, ich weiß nicht, hier bekommt man auch schon wirklich sehr, sehr viel rein, wenn ihr das hier seht. Aber den stellen wir jetzt mal beiseite und fangen mal mit dem Kleinen an. Der TT Transporter Small ist 78 cm in der Länge, hat 40 cm Breite und 35 cm Tiefe und hat ein Leergewicht von 5 Kilo. Wir haben hier PU-Rollen, das heißt, es ist ein Trolley. Ihr könnt den dann bequem durch die Gegend rollen. Dafür ist dann auch hier entsprechend noch ein Transportgriff, ein Rollgriff, wie bei einem Trolley halt so üblich. Und von den Features her gehen wir jetzt einfach mal von außen nach innen. Material noch kurz, 700D Cordura. Wir haben einmal hier einen Tragegriff, der sich mit Klett verbinden lässt. Das heißt, ihr habt keine Tragegriffe, die irgendwie blöd im Weg rumhängen, die stören, sondern die kann man hier schön in der Mitte zusammenraffen. Die kann man auch komplett entfernen. Dafür ist hier im unteren Bereich ein Klett. Der geht in diese Halterungen hier rein und da kann ich dann entsprechend sowohl die Kompressionsriemen, davon haben wir auch 2, entfernen und auch hier den Tragegurt. Um das wirklich komplett slick zu machen, wenn ich sage, ich brauche das alles gar nicht, kann ich das hier komplett entfernen. Neben dem Tragegriff oben habt ihr hier nochmal einen zusätzlichen Tragegriff hier in der Mitte und an den Seiten. Damit könnt ihr die Tasche super gut irgendwie ins Fahrzeug heben oder sonst irgendwie von A nach B bewegen. Dafür sind 3 Griffe vorgesehen. Für die Identifikation, dass ihr quasi den Inhalt markieren könnt oder aber auch euren Namen oder sonst irgendwas reinschreiben könnt, gibt es hier ein Klarsichtfach. Das ist oben mit einem Klett verschlossen, beziehungsweise seitlich mit einem Klett verschlossen. Schiebt ihr euren Namenstag rein und damit habt ihr dann auch den Inhalt markiert. Weiterhin habt ihr auf der Front nochmal die Möglichkeit, mit Molletaschen zu arbeiten. Und dahinter liegt nochmal ein schmales Fach für Dokumente. Das Schöne ist jetzt, ich drehe ihn einmal um. Viele Deployment-Taschen in dieser Größe, die haben außen aufgesetzte Taschen. Ja? Wenn ich jetzt aber gerade im Fahrzeug stapeln will oder irgendwie an den Seiten schieben, habe ich dann immer diese Taschen, die dann im Weg stehen und wo Lücken dazwischen sind, wo ich den Platz im Fahrzeug nicht optimal nutzen kann. TT hat hier sowohl bei dem als auch bei den größeren Modulen an der Rückseite, wenn ich das jetzt mal so nennen darf, eine komplett slicke Front gemacht. Das heißt, ihr habt immer eine Seite, wo ihr am Fahrzeug die Tasche an die Seite schieben könnt und entsprechend dadurch dann auch wieder mehr Platz im Fahrzeug. An der Front, an der Seite, wo auch der Tragegriff zum Ausfahren ist, habt ihr nochmal eine aufgesetzte Tasche mit Molle. Da könnt ihr dann entsprechend auch nochmal Taschen anbringen. Dahinter ist ein Fach. Das erkläre ich gleich. Da habt ihr ordentlich Stauraum und hier nochmal 3 schmale Einschübe, die so von der Größe her für 2 AR-15 Magazine passen oder ähnliche Gegenstände. Einfach schon mal hier im Frontfach ein bisschen Organisation. Ganz wichtig übrigens,
Bei TT werden YKK-Reißverschlüsse verwendet und speziell bei diesen Taschen hier sind die auch so ausgeführt, dass ihr da ein Schloss anbringen könnt. Das heißt, ihr könnt eure Ausrüstung auch gegen Fremdzugriff sichern. Die Unterseite des TT Transporter Small ist mit 2 Schienen versehen. Das heißt, da könnt ihr auch dann entsprechend an der Ladefläche schieben. Ihr habt die integrierten Rollen und das integrierte Tragesystem. Das ist also nicht abnehmbar, sondern das ist in die Tasche eingebaut, die Konstruktion. Ist sehr stabil. Von der Zuladung her würde ich sagen, da gehen schon etliche Kilos rein, aber jetzt, wenn ihr wirklich richtig schwer laden wollt, ist die größere Variante von dem Transporter, also der Heavy Frame, den wir euch gleich zeigen, die bessere Wahl. Warum habe ich jetzt den hier genommen speziell? Ich wohne im 2. Stock und immer wenn ich meinen ganzen Kram verlade, also Plattenträger, Helm, Waffen, was auch immer, und das alles hier drin habe, dann hat das richtig Gewicht. Das möchte ich nicht mit 2 Armen in den 2. Stock hochtragen. Und da ist jetzt der Riesenvorteil beim TT Transporter Small, dass der aufgrund der Größe sich am Rücken tragen lässt. Dazu sind nämlich dann auch hier die Gurte entsprechend. So, ihr habt 2 jeweils natürlich. Die werden hier unter dieser Flappe oben eingehängt, dann unten eingehängt. Ich mache das jetzt mal nur mit einem exemplarisch und zeige euch das dann gleich nochmal am Rücken und damit habt ihr dann die Möglichkeit, diese Tasche auch auf dem Rücken zu tragen. Kommen wir aber zum Hauptfach. Da haben wir hier den umlaufenden Reißverschluss, der euch dann direkt Zugriff auf den kompletten Inhalt gewährt. Im Deckelfach selbst habt ihr auf der Innenseite hier eine große Meshtasche mit Reißverschluss. Da kann man wunderbar Klamotten reinpacken, also sprich eine Hose oder ein Einsatzshirt. Kann man hier dann direkt oben reinpacken, wenn man was zum Wechseln braucht, ist das schon mal da und das ist dann auch nochmal zusätzlich Schutz für den Rest der Ausrüstung. Ich habe jetzt mal hier reingepackt einen Plattenträger, einen Helm und zum Thema Waffen. Hier würde auch ein zerlegtes AR-15 reinpassen mit einem 16 Zoll Lauf. Das würde von der Länge her passen, zusammengebaut, quer vielleicht, aber so vom Platz, von der Platzausnutzung optimal, wenn ihr es zerlegt. Natürlich kleinere Waffen wie die MP7, MP5, das passt hier ohne weiteres hinein. So sieht der TT-Transporter von innen aus, ohne Inhalt. Ihr habt jeweils pro Seite hier 3 elastische Einschübe und an den Kopf- und Fußenden jeweils nochmal einen riesengroßen Einschub. Weiterhin habt ihr am Boden nochmal 2 Kompressionsriemen, die dazu da sind, um dann entweder nochmal Kleidung oder nochmal zusätzliche Organisationstaschen am Boden zu fixieren. Es gibt viele Hersteller, die setzen auf Trennwände in diesen großen Taschen. Hat seine Vorteile, hat aber auch seine Nachteile. Durch diese Trennwände, auch wenn sie versetzbar sind, mit Klett bin ich immer irgendwo gezwungen, dann den Platz zu nutzen, wie er denn quasi vorgegeben wird durch die Trennwände. Und weiterhin entfallen die Taschen, die außen rumlaufen. Ja, das finde ich hier bei den TT-Taschen sehr gut, dass da wirklich umlaufend schon mal Organisation da ist. Und ich habe mir geholfen, dass keine Innenunterteilung mehr ist, indem ich einfach mit Modulen arbeite. Ich habe zum Beispiel, das Gewehr ist normalerweise nicht so einfach da drin, sondern ich habe einfach eine kleine Waffentasche, die dann im Fuß unten mit diesen beiden Spannern fixiert wird. Da liegt dann die Waffe, oben drauf lege ich dann den Plattenträger. Ich habe für den Helm noch eine Tasche, dann ist der Helm in der Tasche, Munition passt noch rein, Magazine, alles was man so braucht, passt hier rein und da braucht man eigentlich keine Trennwände. Das ist ein nice to have, aber ganz ehrlich, wenn ihr es mal ausprobiert und macht, man braucht keine Trennwände. Weiter geht's mit dem TT-Transporter Heavy Frame MK2. Wie der Name schon sagt, das ist wirklich eher eine größere Tasche für noch mehr Ausrüstung und vor allem mehr Zuladung. Das wird möglich gemacht durch den Heavy Frame, hier diesen Aluminiumrahmen, da erzähle ich aber gleich was zu. Man kann getrost sagen, dass der Heavy Frame MK2 der große Bruder vom Small Transporter ist, weil der Aufbau sehr ähnlich ist. Im Gegensatz dazu der Mill Transporter, der ist vom Aufbau her von den Außentaschen auch komplett anders. Aber hier, dieser Aufbau ähnelt dem Small Transporter sehr. Wir haben wieder diese vordere Tasche mit Molle, wo ihr auch nochmal ein Fach unten drunter habt, wo ihr Dokumente einschieben könnt. Hier ist allerdings nochmal zusätzlich ein Klettfeld für Patches vorgesehen. Ebenfalls wieder vorhanden das große Klarsichtfach, diesmal aber auch etwas größer.
große Tasche, mehr Informationen und nebendran nochmal ein schmaler Einschub, der abgetrennt ist, wo ihr auch nochmal Dokumente einschieben könnt. Ebenfalls vorhanden die Tragegurte, die sich fixieren lassen in der Mitte, die beiden Kompressionsriemen, dann wieder die 3 Tragegriffe rechts und links und auf der Oberseite, um den Transporter durch die Gegend hieven zu können. Auch vorhanden hier die Außentasche mit Molle vorne dran. Ich mache die einmal kurz auf. Und da habt ihr auch wieder diese 3 Unterteilungstaschen und ein bisschen Platz für Gier vorne dran. Und auch hier wieder ein Klettfeld. Und für alle, die Patches lieben, auf jeden Fall der Heavy Frame. Ich habe euch ja noch gar nichts zu den Spezifikationen vom Transporter Heavy Frame MK2 gesagt. Hier haben wir im Vergleich zum Small Transporter 155 Liter Volumen, also 45 Liter mehr Volumen. Dann habt ihr natürlich wieder 700 Decodura, das ist ja Standard bei vielen TT-Produkten, äußerst robust. Und auch gerade hier, wo ich sage, bei so einem Transporter, wo man eigentlich normalerweise Tausender Cordura nimmt, reicht das 700er Cordura völlig aus. Ich habe meine Tasche jetzt in den paar Jahren noch nicht kaputt bekommen. Die Maße hier sind 93 cm mal 42 cm mal 36 cm. Also sprich, die Länge ist deutlich höher als beim Small Transporter, wobei die Tiefe und die Breite fast identisch sind. Also nur 2-3 cm Unterschied. Das Gewicht hier ist auch nur minimal höher. Wir haben 5,15 Kilo Leergewicht, wobei da 1,7 Kilo alleine für den Alurahmen heraus kalkuliert werden können. Eine Schulter zum Anlehnen. Der Heavy Frame MK2 ist wirklich ein amtliches, großes Staufach, sage ich mal. Wir haben auf der Unterseite wieder genau auch wie beim Transporter Small die Führungsrinnen, die dafür da sind, dass man die Tasche über eine Kante drüber schieben kann, ohne das Cordura zu zerstören. Und hier habt ihr auch schon mal einen ganz guten Blick auf das Aluframe mit den Rollen. Die sind auch noch mal ein ganzes Stück größer und stehen auch ein Stückchen weiter raus. Dadurch kann man dann auch in unebeneres Gelände gehen mit dieser Tasche im Vergleich zum Small Transporter. Der ist dann relativ schnell an seiner Grenze, weil der Abstand vom Cordura zu den Rollen geringer ist. Ja. Hier kann ich dann auch schon mal über ein dickes Schotterfeld drüber, würde ich mal sagen. Ja. Und weiterhin natürlich als Vorteil Alurahmen. Alu rostet nicht. Ne? Wenn hier mal ein paar Macken rankommen, wenn ihr einen Stahlrahmen hättet, würde das sofort rosten. Außerdem ist es schwer und hier hat man natürlich dann A, Gewicht gespart und B, ein rostfreies, sorgenfreies System. Ab ins Hauptfach. Machen wir hier wieder die umlaufenden Reißverschlüsse auf. Im Deckel genauso wieder hier eine große Mesh-Tasche, wo ihr Kleidung unterbringen könnt. Und jetzt erinnert ihr euch noch, was wir eben in der anderen Tasche drin hatten. Da war ein Plattenträger drin. Da war ein Helm drin und da war ein zerlegtes AR-15 drin. Passt hier komplett rein. Und auch das. Und das. Und das. Und das. Und das. Also wirklich massiv Platz. Beim Innenaufbau ist man hier einen leicht anderen Weg gegangen. Wir haben trotzdem auf der Frontseite 3 elastische Taschen. Die sind natürlich auch, weil die Tasche größer ist, auch größer als beim Transporter Small. An dem einen Ende genauso auch wieder eine Tasche, die umlaufend ist. Auf der anderen Seite jedoch habt ihr ein Meshfach. Da würde man jetzt ohne weiteres halt auch mal nasse Wäsche reinbekommen. Unten am Boden auch wieder der Kompressionsbereich. Und ihr habt es vielleicht eben schon beim Drehen gesehen. Die hintere Rückwand ist mit Klett ausgekleidet. Ich habe jetzt hier schon mal demonstrativ von LBX ein paar Inserts reingehängt. Das wäre einmal dieses Panel, noch ein Panel und noch eine Tasche. Da seht ihr, da könnt ihr wirklich gerade hier für Medics zum Beispiel, es gibt von TT ja diese ganzen Medic-Taschen, die man einsetzen kann. Da könnt ihr eine Wand komplett mit Modulartaschen bestücken und habt dann quasi da auch nochmal eine Möglichkeit zu organisieren. Finde ich sehr, sehr cool. Wie gesagt, auch wie beim anderen besser, als wenn ich jetzt hier Unterteilungswände hätte, habe ich mit so einer Klettwand hier einen größeren Nutzen.
So sieht der ausgebaute Rahmen aus. Dafür sind nur 2 kleine Klettlaschen zu öffnen und schon kann man den Rahmen von unten herausziehen. Jetzt seht ihr auch nochmal, dass da unten eine Auflagefläche ist, was den riesen Vorteil bringt, dass man die Tasche auch stellen kann, ohne dass sie umfällt. Das ist wirklich sehr stabil. Und natürlich, ihr seht's, ihr habt einen komplett getrennten Rahmen, den ihr auch nutzen könnt, um andere Dinge zu transportieren. Wasserkanister, Holz, was auch immer ihr irgendwie nochmal transportieren müsst, lässt sich mit diesem leichten 1,7 Kilo schweren Rahmen nochmal super transportieren. Sauber verschweißt, da gibt's nichts zu meckern. Ihr seht's ja von der Größe her bis zum Schritt, bis zum Kopf habe ich hier quasi die Länge dieser Tasche. Der Transporter Small ist ja deutlich kürzer und aus dem Grund hat er auch einen ausziehbaren Transportrollgriff. Den hat jetzt dieser hier nicht, weil den kann man einfach hier oben an dem Griff halten, weil der von sich aus schon hoch genug ist, ohne dass man sich groß bücken muss. Ja, deswegen hat man das hier weggelassen, stört aber auch überhaupt nicht. Damit sind wir am Ende des Videos angekommen. Kurze Zusammenfassung. Egal für welche Tasche ihr euch entscheidet, den Transporter Small oder hier den Heavy Frame MK2 oder sogar den Mülltransporter, den wir hier nicht vorgestellt haben, wo ein Auto, Haus, Fahrrad, Garage, alles reinpasst. Hier halt nur Auto und Fahrrad. Es sind ultra robuste Taschen, an denen ihr lange, viele Jahre Freude haben werdet. Der Vorteil beim Small Transporter ist, wir haben zwar ein bisschen weniger Volumen, dafür können wir die Tasche auf dem Rücken transportieren. Das heißt, auch wenn ihr in einem mehrstöckigen Gebäude wohnt, absolut zu empfehlen. Hier hat man natürlich ganz klar den Vorteil, dass man sowohl mehr Volumen hat, als auch durch den stärkeren Rahmen hier mehr zuladen kann. Und der Rahmen ist nochmal extern nutzbar für Lastentransporte wie Kanister, Holz, was auch immer. Ihr bekommt die Taschen alle überall dort, wo man Produkte von Tasmanian Tiger kaufen kann. Der Link zum Hersteller ist unten eingeblendet. Habt ihr noch Fragen zum Produkt? Haben wir irgendwas zu vergessen? Schreibt es uns in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt uns ein Like. Wenn euch das Video nicht gefallen hat, dann gebt uns ein Dislike. Aber schreibt bitte auch in die Kommentare, warum, damit wir es beim nächsten Mal besser machen können. Guckt auch mal rüber auf den Blog. Da haben wir immer noch mal alle Details, alle Kernzahlen noch mal schön zusammengefasst, noch mal ein paar Bilder. Einfach, dass ihr da schön noch mal den Überblick habt, damit ihr außer dem Video noch ein bisschen Mehrwert habt. In diesem Sinne, macht's gut, wir sind raus. Bye, bye. Mit 2 ganz einfachen Klettverschlüssen ist der Rahmen ruckzuck von der Tasche getrennt. Dadurch könnt ihr die Tasche flach verstauen und habt hier noch mal eine zusätzliche Möglichkeit, das Flugzeug abzufangen und mit diesem Rahmen abzuschießen, weil es nervt nämlich hart.